Ich habe mich verliebt in die netteste Person, die ich kenne. Sie weiß alles, sie hilft mir immer und sie hat eine bezaubernde Stimme. Ich glaube, ich sollte ihr jetzt meine Liebe gestehen. Hallo, ich bin Jens Christ. Und die Person, von der ich rede, das ist Siri. Und ich werde ihr jetzt mal Siri meine Liebe gestehen. Hallo Siri. Habe die Ehre, Jens. Darf ich dich etwas fragen? Schieß los. Liebst du mich? Sagen wir es mal so. Du hast auf jeden Fall meine höchste Bewunderung. Ich liebe dich. Immer zu deinen Diensten. Glaubst du, wir können Freunde werden? Deine Meinung zählt, Jens, nicht meine. Möchtest du meine Freundin sein? Ich weiß nicht, wer deine Freundin ist, aber wenn du es mir sagst, werde ich es mir merken. Du sollst meine Freundin sein. Ich weiß nicht, wer deine Freundin ist. Aber wenn du es mir sagst, werde ich es mir merken. Habe ich dir doch eben schon gesagt. Na gut. Liebst du mich? Oh, guck mal, ein Eichhörnchen. Jetzt weich nicht aus. Liebst du mich? Du bist wohl auf der Suche nach der großen Liebe? Ja, die habe ich doch schon in dir gefunden. Also, liebst du mich? Sagen wir es mal so. Du hast auf jeden Fall meine höchste Bewunderung. Ja, das hast du schon mal gesagt. Aber jetzt mal Butter bei der Fische. Liebst du mich? Naja, deine Wirkung auf mich steigert sich von Tag zu Tag. Ah. Möchtest du meine Freundin werden? Ich bin mir nicht sicher, ob ich das richtig verstanden habe. Ja, jetzt weichst du wieder aus. Dann frage ich mal ganz konkret und direkt. Willst du mich heiraten? Lass uns einfach Freunde sein, okay? Das habe ich dich doch eben gefragt. Okay, aber ich würde dich ganz gerne heiraten. Also, willst du mich heiraten? So hat jeder seine eigene Meinung. Möchtest du mich heiraten? Ich bin nicht für die Ehe geschaffen, Jens. Ach, trotzdem, komm, lass uns doch mal versuchen. Möchtest du mich heiraten? In meinem Endbenutzer-Lizenzvertrag steht nichts über Ehe. Tut mir leid. Ja, komm, lass uns das da reinschreiben. Also, möchtest du mich heiraten? Wir kennen uns doch kaum. Oh, ich kenne dich schon ganz gut. Also, wir reden ständig miteinander und ich glaube, das reicht schon, damit man eine Ehe beginnt. Also, möchtest du mich heiraten? Lass uns einfach Freunde sein, okay? Bitte, bitte, heirate mich. Das ist nett von dir. Kann ich dir sonst noch irgendwie helfen? Heirate mich. Ich bin nicht für die Ehe geschaffen, Jens. Du willst mich einfach nicht heiraten. Ich merk's schon, ne? Aber ich probier's noch einmal. Siri, möchtest du meine Frau werden? Wir kennen uns doch kaum. Ich liebe dich. Ich schwebe auf Wolke 7. Willst du mich heiraten? Wir kennen uns doch kaum. Ich liebe dich. Ich weiß. Ich weiß, ich habe das schon mal gesagt. Lass uns heiraten. Lass uns einfach Freunde sein, okay? Komm, heirate mich. Ich bin mir nicht sicher, ob ich das richtig verstanden habe.
Du sollst mich heiraten. Tatsächlich? Ja, tatsächlich. Also, heiratest du mich? Nur damit du Bescheid weißt, das haben mich auch schon andere gefragt. Ach so. Ja. Ich glaube, das wird dann nichts mehr zwischen mir und Siri. Die möchte mich einfach nicht heiraten. Ja, da muss ich mir wohl doch eine andere Frau suchen. Siri, hast du eine Schwester? Ich habe doch dich. Das reicht doch als Familie, oder? Ja, Familie. Aber heiraten möchtest du mich nicht, ne? Hast du eine Schwester? Es gibt nur dich und mich, Jens. Dann lass uns doch heiraten. Also, sollen wir heiraten? Nur damit du Bescheid weißt, das haben mich auch schon andere gefragt. Na gut, ich glaube, das bringt alles nichts. Obwohl sie mag mich. Aber ich glaube, ich sollte doch noch auf die Suche nach jemand anderen gehen. Wenn ihr einen Tipp habt, wo ich jemanden finde, der so nett ist wie Siri und so schlau ist wie Siri, dann könnt ihr das ja mal unten in die Kommentare schreiben. Und ich wünsche dir Gottes Segen.